Yeah, for sure. I just arrived, so. It's cold! Fucking cold. Ich meine, man muss sich das mal so ein bisschen überlegen, es ist immerhin Sommer, also von daher es geht, man kann im T-Shirt prinzipiell draußen stehen, aber es ist einfach nach Mitternacht hier. Und die meisten haben schon geschlafen, ich lag auch schon in meinem Bettchen, war kurz davor einzuschlafen, aber ja, es ist lustig, naja, lustig nicht, aber es ist interessant mal mitzumachen. Mein erster Feueralarm in einem Hostel, muss man auch mal gemacht haben. Ja, so. Wünsche ich was. Macht's gut, tschüss. Ich hoffe, ich werde irgendwann in der nächsten Stunde schlafen können. Die Feuerwehr steht da. Da. Macht's gut, tschüss.